wir haben schon seit mehrere Wochen geprobt und auch in der ganzen Corona-Zeit. Ja, es wird so Stück für Stück erarbeitet, das Programm. Mehr als Musik ist dieser soziale Aspekt. Das ist super wichtig. Wir sehen jetzt hier so viele verschiedene Leute in diesem großen Saal. Das kommt zusammen und sie macht Musik miteinander. Da, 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 da. Offenheit, so allem gegenüber, allen Situationen gegenüber, ganz viel Spontanität, um hier und da flott reagieren zu können. Man muss sehr schnell vergessen, drüber nachzudenken, was andere in dem Moment von einem denken, während man irgendwo rumhüpft, weil man darf sich nicht zu albern vorkommen. Mosaik ist ein soziales Musikprojekt, was in Dresden-Prohlis ist und was Kindern irgendwie eine Richtung geben möchte, mit dem gemeinsamen Musizieren im Orchester irgendwie mal sich unterordnen, mal irgendwie Solist sein, eine Stimme haben und sich irgendwie an den Werten in der Gesellschaft orientieren können, indem wir das im Kleinen, im Orchester irgendwie trainieren. Es ist halt ein Mischmasch, da sind auch Popsongs mit dabei, die wir spielen. Ein paar traditionelle arabische Stücke sind auch mit dabei. Genau, das wurde halt auf die Größe des Projektes arrangiert. Also Symphonieorchester und Banda. Ja. Allgemein große Projekte sind immer sehr, sehr schön. Ja, und mit Kindern zusammen so ein großes Projekt auf die Beine zu stellen, ist halt viel Arbeit, aber bringt auch gute Laune. Und ich hoffe, es ist nicht unser letztes Projekt mit Mosaik. Okay, jetzt bitte niemand spielen. Ich brauche jetzt alle Lehrer zum übernehmen diese Bild zum ganzen Schule. Der Sommerabschluss, das große Konzert zum Schuljahresende, was traditionell jedes Jahr stattfindet, und wir sind sehr, sehr froh, dass wir es dieses Jahr überhaupt stattfinden lassen können. Die Kinder haben in kleinen Gruppen im März, glaube ich, Geräusche aus ihrem Stadtteil mit dem Handy oder mit Mikrofonen aufgenommen. Daraus sind kleine Stücke entstanden, die letztlich das Leben in ihrem Stadtbezirk, in ihrem Lebensumfeld abbilden. Kommt mal her, guck mal. Ihr seid die rote Gruppe. Wo geht ihr also lang? Von wo fangen wir an? Hey, so hier. Das ist gar nicht so einfach. Guck mal, das hier ist das Einkaufszentrum. Ja. Ihr geht also am Einkaufszentrum vorbei. Dann Prohliser Allee. Wir gehen bei deinem Haus vorbei. Ja. Bei Sana auch. Bei Sanas Haus, genau. Wir gehen bei Boxberger Straße vorbei. Ja, das kennen wir. Ja. Ja, klar. Kommt schon. Maske auf und dann geht's los. So. Ja. Ich habe nur das, aber... Das ist nicht schlimm. Guck mal, ich habe auch ein Handy. Dann mache ich die Fotos, die du machen willst, okay? Ich habe auch ein Handy mit in meiner Jacke versteckt. Kommt alles in dieser Richtung. Weil wenn das Wasser springt, ich springe nicht in das Gerät. Moment, wenn ich sage, los, dann ja kannst du das machen, okay? Achtung, warte mal kurz. Ich bin bereit jetzt. Noch nicht. Ich habe denselben Pullover. Ragat, gib uns bitte nur ein Zeichen, dass du uns hörst und siehst.
Sehr Profi mit Zoom, ne? Ich bitte euch, dass ihr eure Mikros und Kameras anmacht. Und wir hören uns noch ein Geräusch an. Wie wäre es mit dem hier? Die ganze Zeit hin und her. Genau. Ja, das war so eine Kleiderspendertonne, wo man sozusagen die Kleider reintut und dann macht man hoch und dann werden die in die Tonne transferiert, ohne dass man danach in die Tonne reingucken kann. Diese Art von Geräuschen haben wir aufgenommen und gehofft, dass wir daraus gute Ideen für einen Song bekommen. Und diese Ideen sollen natürlich von euch kommen. Wenn ihr Idee habt, dann direkt euch melden, Mikro anmachen. Warte, nein. Wow, das ist eine coole Idee. So am Ende. Also da sieht man mal, wohin der Weg eigentlich geht. Am Anfang ist es einfach nur so ein und dann wird am Ende ein musikalisches Element wie ein Tremolo daraus. Einfach nur, weil das Kind das gehört hat. Ich selber hätte das überhaupt nicht wahrgenommen. Jetzt kommt die Tees an. Er hat vorher Fußball gespielt. Fußball wollte er nicht mehr so, der war ja richtig im Verein. Und hat sich halt jetzt für die Musik entschieden. Daumen kommt an die schwarze Ecke und der Zeigefinger darf alle Seiten zupfen. Ich finde es am bequemsten mit dem Zeigefinger. Okay? Dumm, los geht's! Achtung, Zaubertöne! Luisa hat so schön gespielt. Ich hab meinen Fuß wieder heute umgeknickt. Wie kann ich gefilmt werden, wenn der gefilmt wird? Der geht jetzt immer die 3-mal die Woche. Wirklich jetzt also waren jetzt die Sommerpause und wir waren am Montag, also 15 bis 17 Uhr und dann heute 15 bis 17 und morgen 15 bis 17. Also der will auch immer jedes Mal hingehen. Also der ist, glaube ich, mit der einzigen, der fast nie gefehlt hat. Ja. Eine Freundin aus einer Klasse, die macht da oben das Mosaik. Und sonst seine Kumpels, die spielen immer noch Fußball, so, aber der sagt, ich mache Mosaik. Bruder und Okay. die anderen und mein Papa ist arbeiten. Okay. Bis abends. Juhu.
Ja. Ist das schön? Ja. Man muss ja auch bedenken, es war Lockdown, war ja nur Zoom-Unterricht. Und zu dem Zeitpunkt hatten ja noch nicht die Geige. Die Geige haben sie erst im Mai bekommen. Und für den kurzen Zeitraum haben die sehr, sehr viel gelernt. Wir sagen denen sozusagen 3 verschiedene Uhrzeiten an, in der die hier auftauchen sollen. Und dann hat man zumindest irgendwie, dass irgendwie innerhalb von 10 Minuten 200 Leute hier ankommen. Geil, genau. Wir müssen das hier wissen. Ja. Ne? Das müssen wir heute checken. Irgendwie. So that's for, I don't know. We have 3. I get one for you, Deborah and me. Brilliant. Also wir würden diese äußerste Busspur gerne als Einlassbereich nutzen. Wir würden das dann irgendwie so koordinieren, dass wir dem Publikum, was kommt, quasi 3 verschiedene Zeiträume geben, wo dann klar ist, okay, die Eltern und Angehörigen kriegen so farbige Tickets, dass die wissen, zu welchem Zeitpunkt sie hier möglichst eintreffen sollen. Dann gibt es hier diese Registrierungs- und Eincheck-Strecke. Ja, please take a measure. Wir brauchen zwischen jeder Bläser 3 Meter und zwischen jeder Streicher 1,5. So der Orchester war fast 40 Meter breit und 20 Meter tief. Es war ziemlich groß am Ende. Diese Gleise müssen frei sein. Die Gleise müssen frei bleiben. Definitiv. So der Orchester ist hier bis hier. Und dann muss dann 1, 2, 3, 4, 5 Säule. 1, 2, 3, 4, 5. Das ist woran endet. Okay? Genau, aber das haben wir jetzt sozusagen sogar mit vorgegebenem Fluchtweg und so weiter. Das haben wir jetzt für diesen Teil der Halle erstmal so geplant. Wenn die Sonne scheint, wieder können wir nochmal die Kinder in echt sehen. Und das war unglaublich cool. Man merkt der Wert von in echt Unterricht viel mehr als vorher, würde ich sagen. Natürlich wissen wir alle, dass echt ist besser als Zoom, aber man merkt das unglaublich viel, wenn wir haben wieder getroffen im Juni. So, wir haben jetzt Pause kurz, ja? Hast du was zu trinken mit? Brauchst du was zu essen? Nein. Brauchst du ein Eis? Nein. Hä? Nein. Wie, du willst kein Eis? Keine Softdrinks mehr, oder was? Ha? So, ich heiße Eva Kovačeva, ich komme aus Tschechien und ich spiele Saxophon. Wir hatten eine Stunde bei Musik, normale Stunde. Und dann sind die gekommen, dass die ein Projekt machen. Dann habe ich die gesehen, dann habe ich schnell gefragt, ob ich mit darf. Dann hatten die ja gesagt. Dann bin ich einfach mitgekommen. Dann habe ich Fraser gesehen und Lehrer und so. Dann musste ich noch mehr gehen. 26. Weil ich Musik liebe und Saxophon ist für mich ein gutes Instrument. Weil gute Töne macht und mag ich. Ach Gott. So, 1, 2, 3, 4, Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Warum nicht? Nochmal, nur Gesang. 1, 2, 3, hier. Du auch, du auch, du auch, du auch. 1, 2 und go.
Familie spielt also Musik, echt vielen Jahren, 30 Jahren. Und mein Vater hat gespielt, der war 7 Jahre alt. Und jetzt ist der 47. Und so lange spielt er Gitarre. Also am Anfang haben wir nur so ein Instrument gewählt und ich habe die Bratsche genommen und wenn ich mit die immer gespielt habe, da mögte ich sie, weil sie hat so die Töne von den Menschen. Hallo! Wir wollten mal probieren wegen der neuen Bratsche. Wollen wir mal gucken, was du jetzt für eine hast? Ja, die ist ja winzig. Die muss getauscht werden. Ja. Genau. Das hat sich leider über die Corona-Zeit ein bisschen gezogen. Ja, ne, das kenne ich von vielen Familien. Die Lehrer haben die Schüler lange nicht gesehen und dann, ups, sind sie gewachsen. Da wäre jetzt die nächste Größe diese. Die ist dann schon 37. Ja, ziemlich genau 37 cm. Das sind 4 cm mehr. Also mal gucken, ob du da schon rankommst. Gut, dann streich mal ein paar Töne. Das ist eine schöne Bratsche, hast du noch nie gespielt, ne? Ja. Und? Ist gut? Ja. Freust du dich? Ich glaube, ich habe angefangen 2018. Nach der Schule kann man zur Mosaik gehen, statt nur nach Hause zu bleiben und nichts zu machen. Wir finden hier, dass es gibt zu weniger Kontakt mit deutschen Leuten. Ja. Und das macht die Sprache mehr schwierig. Verstehe. Ja. Wie heißt das? Das Tuba. Ah, hallo. Liebe Orchester, cool, wir sind jetzt nach einem ganzen Jahr hier zusammen. Ja, kommt der erste Applaus auf. So, wir haben ziemlich viel zu tun. Wir haben ein ganzes Programm zu lernen. Wir haben jetzt 3 Stunden. Wir kriegen das hin. So, wir haben 4 Ballistreicher bei jeder Farbe und ich habe von der Mitte alles delegiert in diesem Projekt. So, im Prinzip normalerweise kriegt man 1, 2, 3, 4 und dann los. Bei uns, es war immer 8, es war 4 für die Dirigenten und dann 4 für alles. So, es war 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, go!
Kinder haben keine Noten und wir sind vorne, wir haben farbige Noten auf große Plakate, die wir dann zeigen selber und wir mit der anderen Hand zeigen, in welche Richtung der Bogen sich bewegt. So, damit die Kinder ganz genau wissen, es geht hier los und mit diesen Hand machen wir der Rhythmus, damit sie folgen können. Und es wird immer gezogen und gezogen und gezogen. Das ist auch eine Art Fitness für uns. Wenn wir fragen in ganz Dresden, in ganz andere Stadtteile, wenn wir fragen, ja, was ist eure Meinung über Prolis, die würden sagen, na, schlecht und so. Weil die hier wohnen, sind nicht so reich, die haben nicht so gute Jobs, die trinken ganze Zeit und sowas. Das kann man ganze Zeit in Prolis sehen. Aber Mosaik würde das gerne ändern. Jeder Ding, also jeder Stadtteil, jeder Ding, jede Person hat zwei Sides. So, bereitet euch vor! Es geht los! Das Konzert ist sozusagen genauso wie die Gruppenstruktur, dass die Orangenen ein einzelnes Konzert hatten und da war immer verbindend die Prolis-Sinfonie mit 4 Sätzen, auch für diese 4 Gruppen geschrieben, wo die Geräusche verarbeitet wurden, plus ein Stück, was ungefähr dem Niveau von der Gruppe entspricht, was aus der Wunschliederliste entstanden ist, plus eine Geräuschesammlung, was die Gruppe, eine Geräusche-Collage von Yara und Tarek waren immer in einer Farbe und so wurde dann durch das ganze Orchester durchgefahren mit der Straßenbahn hinten und ist eine 4-sätzige Konzertprogrammreihenfolge entstanden.